Wie sieht es für dich aus? Blink, blink. Blink, blink. Okay. Profi, schon 1000-mal gemacht. Ich frage mich nur, wie wir es später runterkriegen. Ja, das ist eine gute Frage. Also, dranbleiben ist bestimmt lustig, wenn wir es wieder runternehmen. Ich wollte es jetzt hochheben. Mach mal. Aber die Füße sind viel heißer als der Rest. Wir haben hier ein Leinentuch, Leinenwindel. Die hat man früher ja als Windeln benutzt. Es geht darum, man soll es einreiben mit Öl, mit Rapsöl zum Beispiel. Der muss hitzebeständig sein und es darf kein Kunstfaser sein oder so, weil ansonsten reibt ihr euch die Kunststoffe mit rein sozusagen. Profi, schon 1000-mal gemacht. Hast du Ja. schon Erfahrung von Windeln? Ja, ich habe schon Erfahrung mit dem. Früher sehr oft benutzt. So, wir fangen erstmal mit dem Teil hier an. Es muss alles eingefettet und eingeölt werden. Das müssen wir jetzt alles einölen. Wir haben jetzt wie gesagt Rapsenöl. Alles soll eingeölt werden, aber es soll nicht tropfen. Also komplett, auch außen ist ja Guss. Und bei Gussteilen ist dann später das Problem mit dem Rost. Auch von außen schön einreiben. Das wird ja auch rosten. So, ich habe es wieder zusammen geschraubt. Jetzt schaue ich mal, weil es ganz schön rau ist. Und das Tuch, ich probiere mal Anja mit Dings hier, mit Küchenpapier, oder? Ob das genauso fuselt. Ich denke, kannst du ein klein bisschen da von dieser Öl reingießen. Nur ein klein Warte. bisschen. So. Jetzt richtig anpassen. So, und so sieht es aus. Aber ich glaube, mit dem Papiertuch geht es sogar besser. Es fuselt nicht so. Dass wir ganz weiche Hände haben. So. Soll keine Fetze drin bleiben. Klar, da können jetzt von dem Gussverfahren, das wird ja in so einem Sand gemacht meistens. Und in den Poren kann sein, dass sich der Sand gesammelt hat. Und es kann auch sein, dass sie von den Prozessen, von den Herstellungsprozessen noch, dass da noch Ölflüssigkeiten oder Fette irgendwie dran sind. Nur jetzt Wasser reingießen, auf Feuer stellen, Auf Feuer. warten bis es kocht und nach dem Kochen noch eine halbe Stunde stehen lassen, weiter kochen lassen, köcheln lassen und dann das Ganze ausgießen. Das werden wir jetzt machen. Ich hole Wasser. Zumachen und kochen lassen. Wir haben es schon von außen eingeölt, damit wir nutzen schon die Zeit, damit es von außen so eine Lasur bekommt. Und innen soll jetzt erstmal das ganze Ölzeug und der Sand rauskommen aus den Poren und mit dem Öl hochtransportiert werden. Ich frage mich nur, wie wir es später runterkriegen. Ja, das ist eine gute Frage. Also dranbleiben ist bestimmt lustig, wenn wir es wieder runternehmen.
ist eingeölt, das werden wir auch einfach ins Feuer legen. Ich nehme das hier raus, weil das normal Stahl ist. So, zack, nehmen wir das Ding raus, runter. So, das mal auskochen. Weil wenn wir das ausgießen, dann müssen wir heißes Wasser wieder nachfüllen, kein kaltes Wasser, sonst kann es ja platzen. Ne? Heißes Wasser rein und schön auswaschen. Ich bringe jetzt anderes Wasser extra zum Kochen. Zum Ausspülen. Bitte nicht vergessen, kein kaltes Wasser reingießen, wenn ihr es abwaschen wollt. Sonst kann es sein, dass der Topf platzt. Also, dass er Risse bekommt. Wir machen heißes Wasser natürlich wieder rein. Ich kann es nicht zu lange in den Händen halten. Das ist ein Glück, dass sie keine Händchen gemacht haben. Zum Festhalten. Jetzt warten wir, bis es kurz durchtrocknet und wieder einölen. Dann warten wir ab, die 15 Minuten. Oh, ist mir warm. Schauen wir meine Fingerchen aus. Ein kleines Bläschen. Ich wollte es jetzt hochheben. Mach mal. Aber die Flüsse sind viel heißer als der Rest. So, muss schön aufpassen. Das Öl wird bestimmt sofort heiß. Bloß keine Fetzen machen. Wir machen aber auch nochmal außen. Jetzt von außen ist so schnell rostet. Probieren wir jetzt diesmal keine Hände zu verbrennen. Den packe ich mal zur Seite. Jetzt kann der ist wie gesagt nochmal eingeölt worden. So sieht jetzt der Deckel aus. Da ist Asche drauf. So schaut es jetzt aus. Drinnen wird es leicht bläulich, bin ich der Meinung. Wir lassen den abkühlen. Dann schmieren wir den nochmal mit Öl ein. Und machen nochmal. Das wiederholen wir vielleicht ein, zwei Mal. Ja, unten glänzt er fast schon richtig. Dann machen. Ja, manche Leute machen es 5-mal, manche einmal.
so heiß wird von der Seite. Perfekt. Hier glänzt es schon richtig. Ich habe es nochmal eingeölt. Wir machen das Ganze nochmal. Über ein kostenloses Abo würden wir uns freuen. Daumen hoch nicht vergessen. Danke und bis bald. Bald zeigen wir euch, was man in dem Topf Leckeres kochen kann.